Ja, pass auf, Ivy, was weißt denn du? Alles klar? Nicht jetzt, später. Toll. Für ihren Zukünftigen hat die keine Zeit. Was ist mit dem Schmuggler? Hast du ihn vertrieben? Ich hab den Schmuggler vertrieben. Hier, der Beweis. Nicht schlecht. Freu dich aber nicht zu früh. Eine Prüfung steht noch aus. Welche? Du musst mir beweisen, dass du Ivy ernähren kannst. Also, jage drei große, kräftige Hirsche und bring mir ihre Geweihe als Beweis. Ich hab keinen Bogen. Kannst du mir einen leihen? Nein. Du hast doch Beine und eine Machete. Zu meiner Zeit mussten wir Wildschweine mit den bloßen Fäusten erlegen. Ich schaff das schon. Wir werden sehen. Ich hab Ivy gesagt, dass sie dir das Tor zum Hirschhark aufsperren soll, wenn du den Schmuggler erledigt hast. Geh einfach zu ihr. Mein Gott. Her mit seinen depperten Prüfungen. Du, wie schaut denn aus? Moment. 1451. Dauert ein bissel. Du, so mal die Macheten. Stärke 9. Wird das? Und? Hat dir Diego die Machete gegeben? Ja, ich hab sie schon deinem Vater gezeigt. Was musstest du dafür für Diego tun? Ein paar Goblins töten. Das hab ich geschafft. Du hast ein paar Goblins getötet? Echt? Ja, und jetzt sind ein paar Hirsche dran. Wie willst du die Hirsche erlegen? Ich hetz sie einfach zu Tode. Das würde ich gern sehen. Du bist doch Jägerin. Kannst du mir nicht deinen Bogen geben? Geben kann ich ihn dir nicht. Das wäre gegen die Regeln, aber ich hab ihn vorhin rein zufällig im Jagdturm liegen lassen. Dort kannst du ihn dir nehmen. Danke, Ivy. Warte, ich schließ das Tor für dich auf. Viel Spaß mit den Hirschen. Und wenn dir die Pfeile ausgehen, komm zu mir. Ich steck dir welche zu. Oh, Baby, ich hab auch was zu stecken. Ja, pass auf, der Bogen. Da oben. Scheiße mir, oder? Aha. Ja, Goblins. Ja gut, bissel Gold, gell? Schaut nie. Der Bogen beim Turm. Da is er. Pass auf, Pfeile haben wir auch, gell? Und den Bogen haben wir auf der 2. Allem was Bestes. Pass auf, ein Hirsch. Aha, verstehe. Da schau her. Ein Schuss und er liegt, gell? Geil. Vorsicht, in den Hirscharsch. Zirkt immer. Geweih erhalten. Also, kriegt das automatisch? Schon, oder? So, was is denn da los? Bitte, ein Schaf. Weg damit. Okay, Leit, die Hirsche hammer erlegt. Das heißt, wir könnten eigentlich gleich wieder zurück zum Chroma, oder? Wobei, den nemm ich aa noch mit. So, wie schaut's denn sonst aus? Da hinten ein Hirsch. Den schenk ich dir. Wer? Ja. Ein Krieger vom Buschklopferstamm. Da geht ihm gleich. Da hammer, wo soll das sein? Eine Ruine. Scheiße, da is zu. Da spricht er nix, gell? Ja gut, Abkürzung. Der Held des Spiels kann das. Ja, pass auf, Chroma, bist du noch wach? Da is er. Nun, hast du die Hirsche erlegt? Hier sind die Geweihe. Sind sie dir prächtig genug? Das sind sie. Dann habe ich deinen Segen? Den hast du. Hier. Nimm dieses Relikt als Zeichen meines Einverständnisses. Was ist das für ein Relikt? Mein Großvater hat es vor vielen Jahren von Argan hierher gebracht. Dort soll es noch viele solche Relikte geben. Und es heißt, derjenige, der sie alle findet, wird Ruhm und Reichtum ernten. Mein Großvater hat immer gegrinst, wenn er davon erzählt hat. Warum? Nun, keinem wird es je gelingen, alle Relikte auf Argan zu finden. Eins ist schließlich hier, auf Feshiir. Aber gut. Bevor ich es vergesse, eins musst du noch tun. Noch eine Prüfung? Keine Prüfung, mein Sohn. Du brauchst einen Verlobungsarmreif für Ivy. Und ihre Einwilligung. Einen Armreif? Da rede ich am besten mit Halvin. Vielleicht kann er mir weiterhelfen. Tu das, mein Sohn. Jetzt möcht er noch einen Armreif. Mein Gott. Wer is das da? Also, da kommt er eh schon, schön. Praktisch. Und? Hat Chroma endlich eingewilligt? Ja, gerade eben. Na, dann gratuliere ich dir. Jetzt brauche ich nur noch einen Verlobungsarmreif für Ivy, aber eigentlich kann ich mir keinen leisten. Red doch mal mit Orok. Der hat vor ein paar Tagen Bernstein am Strand gefunden. Wenn er ihn dir gibt, mache ich dir einen Armreif. Das würdest du tun? Klar. Wir sind doch Freunde. Pass auf. Orok. Altertümliche Relikte. Gesammelte altertümliche Relikte. 0 von 30. Geht gut? Oh Gott, tu das weg. Mit dem bloß reden. Ah, Hirte! Hast du das Schiff draußen auf dem Meer auch gesehen? Wird Fähren sein, Hirte. Kommt mit frischer Ware. Wird Zeit. Halvin fürchtet, es könnte ein Kriegsschiff von Rhobar dem Dritten sein, dem König von Myrtana. Kein Kriegsschiff. Krieg ist auf Argan. Weit weg. Kommt nicht zu uns, Hirte. Sag mal, Orok, du hast doch Bernstein am Strand gefunden. Ja, Hirte. Schönen Bernstein. Würdest du ihn mir geben? Zum Anschauen? Nein, zum Behalten. Ich brauche ihn für einen Verlobungsarmreif für Ivy. Uruk ist Diener und Händler. Und? Der Händler will Gold. Ich hab keins. Der Diener will Herr sein. Wie meinst du das? Der Hirte wird Uruks Diener. Dann gibt Uruk dem Hirten den Bernstein umsonst. Oh, verstehe. Was soll ich für dich tun? Uruk liebt blaue Wulstlinge. Sie wachsen in einer Höhle mit Tür mitten im Hirschhag. Uruk geht immer selbst, um Pilze zu holen, aber jetzt hat Uruk einen Diener. Der Diener nimmt den Schlüssel und geht ein halbes Dutzend Wulstlinge holen. Ja? Her mit dem Schlüssel. Ich hol dir die Wulstlinge. Lauf, Diener, lauf! Uruk hat Hunger! Jetzt möcht er aa noch Wulstlinge. Schlang dir ein Fleisch. Ich hab en ganzen Rucksack voll. Pass auf, die Wulstlinge. Hey, schaut mal die an, die, oder? Bei der Ruine. Ja, pass auf, da is eine Höhle, gell? Aber er wollt da obi. Ihr Wulstlinge, ich komme. Und zwar geschwind. So, das sind's. Ein Goblin. Goblin-Armschienen. Du, wart mal. Ach so, die tragt er schon. Etwas mehr Rüstung, gell? Schot nix. Gehn mer jetzt einmal von da. Hey, ihr Goblins! Jawohl. Ja, besser als Hobby. Wie viel hab ich denn? Wulstlinge. Zwei Stück hab ich. Sechs möcht er. Nummer 3. Wart einmal, en Bogen hab ich aa noch. So mal. Pass auf, den hammer niedergedroschen. Ein Kisterl mit Heiltränken. Kochrezept für gegrilltes Fleisch. Mann, hab ich schon. Nummer 4. Zwei Stück noch. Ja, da is er. Eine Rotte. Der 5. Und der 6. Ratte, weg da. Mei Schwammerl. Ja, so schun ich mich da um, dass er. Denn wenn ma wissen, is Arcane ja ziemlich linear ghalten, gell? Wo sind die Wulstlinge? Moment. Thomas. Hier sind die Wulstlinge. Ich hab sie gefunden. Guter Diener, schneller Diener. Was ist mit dem Bernstein? Kannst ihn haben, Hirte. Halven soll was Schönes draus machen für die junge Herrin. Tag, Hirte. Ja, Mann, pfiat di. Ja, da auf jeden Fall den Bernstein. Halven, da is er.